Ich muss es mal suchen. Das ist zu viel. Schaut, was ich hier nicht brauche. Und eine Ladeschale müssen sie unbedingt rausbringen für die Akkus. Oh ja, das ist wichtig. Wie bei den DJI-Drohnen. Genau, dass Mit man die Akkus USB-C. auch voll laden kann. Also dass du die auch unterwegs mitnehmen kannst und an der Powerbank aufladen kannst. Über USB-PC.